Bonjour, salut, einen wunderschönen guten Tag. Da ist Gesundheim. Heute sind wir in Neuried im Theater Baden-Alsace, Europäisches Forum am Rhein. Mit mir, Guido Schumacher. Also, Musik, los geht's. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind drüben heute für die Sendung. Nicht weit drüben, 1,2 Kilometer von der Grenze weg. Nebendran ist der Rhein und der Kanal d'Alsace. Wir sind mit dem Guido Schumacher und es geht um etwas ganz Spezielles. Erstens einmal der Ort, wo wir sind. Wir sind empfangen vom Restaurant, der Grill, wo wir uns natürlich bei Ihnen bedanken. Aber der Grill ist im größeren Gebiet, wo mehrere Sachen empfängt, unter anderem auch ein Theater. Darum geht es in unserer Sendung heute mit dem Guido. Aber zuerst einmal, was ist eigentlich das alles da um uns herum? Was enthält das Gebiet Europäisches Forum am Rhein? Ja, herzlich willkommen im Europäischen Forum am Rhein. Das ist im Grunde genommen ein großes Schiff, umgeben von vielen Gewässern, vom Rhein, von den Rheinauen, von einem Baggersee. Das ist wirklich einzigartig und das Projekt ist von Jürgen Grossmann initiiert. Er ist der Investor und der Architekt des Gebäudes. Und die Grundsteinlegung war 2017 und 2019 konnten wir dann unsere Spielstätte im Europäischen Forum eröffnen. Es ist im Grunde genommen ein Ort der Begegnung. Das ist jetzt auch ein touristisches Highlight hier unmittelbar an dieser gestauten Seite des Rheins. Das ist ja fast schon eine Seenlandschaft. Hier zu verweilen, an den Wochenenden brummt der Bär, wenn ich so sagen kann. Jeder kommt hier zum Flanieren. Da, das ist fast eine moderne WG, also das heißt Wohngemeinschaft, aber für Geschäftsleute. Hier sind wir in der Theatergastronomie, eventreich von The Grill. Die nennen das Theatergastronomie, weil natürlich, wenn man die Toren öffnet, guckt man auf unsere schöne Spielstätte. Um das geht es im kurzen Moment. Zuerst aber Madame Marie-Ange und Monsieur Schwarz, nicht Madame Blanche, ist nicht da. Marie-Ange und Schwarz, sie sind sehr beeindruckt von dem Ort. Monsieur Schwarz, die haben einen Haufen Dings da an dem Forum. Ja, das ist ein sonderbares Konzept. So etwas gibt's bei uns nicht. Das ist wahr. Man freut sich. Warum? Justement, ich freue mich, warum. Mich? Warum mich? Nicht warum mich. Bringen wir denen nicht vom Drumherum reden. Ich freue mich, warum wir das nicht haben. Wie soll ich das jetzt wissen? Wir sind da ungefähr 1 Kilometer von der Grenze. Es sind vielleicht sogar 1,2. Wenn sie unbedingt anhalten, auf jeden Fall. Auf einer Seite das und auf der anderen, das heißt bei uns, nichts. Das ist jetzt wieder der Beweis, dass wir doch nicht ganz selber sind. 1,2 Kilometer vom Rhein. Und schon haben sie etwas, was es bei uns nicht gibt. Ich freue mich, ob's Gegenteil auch wahr ist. Weil geht auch. Ob wir etwas haben und sie nicht 1,2 Kilometer vom Rhein weg. Ich wüsste was. In Straßburg gibt's hier wie drüben einen Park. Und wir gehen nicht in ihre Theke Frenzen trinken. Und sie kommen rüber ihre Hindprinzle feiern. Aber ça schon vor. Doch, ich weiß jetzt, der Coronavirus. Wir haben den Coronavirus. Und sie haben sowieso keine Madame Blanche. Ja, die Madame Blanche, also auf dieser Seite vom Rhein, ist sie jedenfalls einmal nicht. Wir sind am Europäischen Forum am Rhein mit dem Guido Schumacher. Jetzt geht es um Theater, das Eurodistrikt-Theater, wo ich hier leite. Das ist auch an und für sich etwas Spezielles, wenn Sie es uns kurz erklären würden. Wir sind schon sehr speziell, wir sind auch einzigartig. Wir sind das einzige zweisprachige und binationale Theater Europas. Wir haben einen französischen Sitz in Straßburg und einen deutschen Sitz in Offenburg. Die beiden Vereine bilden dann das Theater Eurodistrikt Baden-Alsace. Uns gibt seit 2005, gegründet hat das unser Theaterintendant Edzard Schoppmann in 2005. Bal Novo hieß es damals noch. Es war ursprünglich ein europäisches Projekt, Interreg. Und unser wichtigster Partner jetzt mit den Jahren ist auf jeden Fall das Land Baden-Württemberg. Und dann folgt schon der Landkreis Ortenau, die uns mit hohen Zuwendungen unterstützen in unserer grenzüberschreitenden Theaterarbeit und vor allen Dingen auch in unserer Kulturarbeit im ländlichen Raum. Denn es ist ja schon speziell,
Ich habe jetzt das jetzt hier, zum Teil auch in Offenburg, habe viel gespielt. Aber ich bin nicht angelehnt eigentlich an einer Großstadt. Also Straßburg ist trotzdem einfach 10 Kilometer Hochschulsgüter weg von hier. Also müssen wir schon eher Publikum ein bisschen anders suchen. Genau, also wir sind natürlich, als wir so als Wandertruppe, sage ich jetzt mal, unterwegs waren, sind wir auch in Straßburg rein. Aber jetzt mit unserem Standort sind wir seit dieser Spielzeit natürlich auch konzentriert auf das ländliche, auf den ländlichen Raum. Das liegt auch daran, dass wir als Regionaltheater der Ortenau und des Eurodistrikts Straßburg-Ortenau bekannt sind. Ja, also haben wir schon haben eher Publikum eigentlich. Genau, bis 2019 sind wir zu den Zuschauern gegangen und jetzt endlich können wir auch Gastgeber sein für die Menschen aus Gerstheim, aus Straßburg, aus der Wanzenau oder auch aus Oberhammersbach, aus Lahr und all diesen Städten, die im Eurodistrikt liegen. Und jetzt kommen Sie hierher. Ein kleiner Abstecher mit dem Mamsel jetzt, unsere Leçon d'Alsacien, mit ihm Stitch reden. Was versteckt sich alles da dahinter, Mamsel? Ditch mit Emes rede. Parler allemand avec quelqu'un signifie bien sûr qu'on s'entretient en allemand avec une personne, mais signifie surtout que l'on s'explique sans ménagement avec elle. L'exclamation Ditchgeret viendra confirmer une assertion souvent négative à l'encontre de quelqu'un. Exemple, es ist ein wahrer simpel Ditchgeret. C'est un véritable imbécile, à vrai dire. Vous aurez remarqué que c'est l'adjectif Ditch allemand qui est employé en gage de sincérité et non pas l'adjectif Schwab, Swab, que l'Alsacien utilise pourtant pour désigner tous les Allemands. Pourquoi? Mystère. Est-ce à dire que lorsqu'on s'adressait en allemand aux Alsaciens, on le faisait sans ménagement, voire qu'on leur aboyait dessus? L'adjectif Schwab se retrouvera dans Schwovealter, l'âge souabe, qui est l'âge de raison. Pourquoi? Mystère. Et enfin, les Prussiens font aussi partie de notre langage courant avec l'expression « So schnell schießt Preußen nicht, zuerst Münzen lauten ». Les Prussiens ne tirent pas aussi vite. Ils doivent d'abord charger leurs armes. Soit en bon français, il n'y a pas le feu. Das wär's für heute, liebe Leute. Merci fürs Zuhören. À la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsel, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Marcel Monteau. In Neuried ist eigentlich der Ortssitz, wo wir sind, in dem Europäischen Forum am Rhein mit dem Guido Schumacher. Es geht um Theater. Wir haben schon erklärt, wo wir sind, was für ein Theater uns dort speziell interessiert. Wir sehen auch Auszug davon. Jetzt muss man sagen, sind ihr ein festes Ensemble oder ist es ein fester Kern vom Ensemble und hat es Schauspieler, die drumherum existieren? Also wir sind ja ein deutsch-französisches Ensemble. Wir haben also beide Theatertraditionen in uns, also die französische und die deutsche. Wir sind so ein bisschen etwas von beiden. Auf der deutschen Seite haben wir ein festes Ensemble von Schauspielern, haben wir 4 festangestellte Schauspieler. Und auf der französischen Seite arbeiten wir mit Intermittent de Spectacle. Also das heißt, wir engagieren unsere Kollegen aus Frankreich über den französischen Verein jeweilig für die Produktion. Dann muss man es erklären, das Theater funktioniert gar nicht selber deutscher Seite wie französischer Seite. In Frankreich sitzen das nur noch offiziell auf jeden Fall Comédie Française mit einem festen Ensemble. Und in Deutschland ist ja hauptsächlich Theater mit festem Ensemble. Das heißt, dass auch in den Theater, in den Sälen, wären die Stücke auf die Gesamtsaison regelmäßig wiederholt. Da Vorstellung, der Vorstellung, mal 2 hintereinander. Aber nicht, wie es bei uns der Fall ist momentan. 1 Woche, 2 Wochen, 3 Wochen, wenn es große Ensembles sind, durchgespielt. Genau, also wir sind jetzt nicht so wie so ein Stadttheater oder ein Landestheater mit einem großen Ensemble. Auch auf der deutschen Seite sind wir daran interessiert, freie Schauspieler einzubetten, damit wir auch passgenau Geschichten der Region erzählen können. Wie viele Projekte haben Sie überhaupt die Saison jetzt zum Beispiel? Also wir kommen so im Schnitt und diese Spielzeit so auf 6 bis 7 Uraufführungen, Premieren und aber im Kinder- und Jugendtheaterbereich, im Erwachsenentheaterbereich, aber auch soziokulturelle Projekte und Amateurprojekte inbegriffen. Der kleine Kaktus jetzt mit dem Hervé, er ist auch inspiriert von Ihrem Nachnamen Schumacher, Hervé.
Christian, bravo. Moi, je lis sur la fiche de production Schumacher, lieu de tournage l'Allemagne. Tout de suite, je sors le casque. J'étais persuadé qu'on allait parler de Formule 1. Alors qu'en fait, vous voulez parler de théâtre. Le théâtre, un lieu confiné. Ce n'est pas vraiment à la mode les lieux confinés en ce moment. Alors que la Formule 1, c'est en plein air, on risquait moins. Je découvre ensuite sur Internet que notre invité, Guido Schumacher, aime faire du théâtre bilingue pour les enfants. Alors là, je m'inquiète. Je vous rappelle que depuis le coronavirus, on sait que les enfants sont des microbes sur pattes. Ils pètent la forme, ils sourient, ils essaient de vous prendre votre portable, mais ils peuvent être infestés par le virus sans qu'on remarque quoi que ce soit. L'enfant est devenu un danger. Christian, je ne veux pas dévoiler votre âge, mais vous prenez de gros risques pour réaliser cette émission qui fait la promotion du théâtre de l'Eurodistrict Baden-Alsace. Christian, vous êtes un kamikaze du bilinguisme et moi j'aime ça. Cependant, je serai Clément Dorfer, je me tiendrai discrètement prêt pour prendre la relève au cas où. Eins nach dem anderen wie zu Paris, so weit sind wir noch nicht. Unser Schuhmacher aber ist ein Theatermensch. Ein Thema hätte ich noch gerne angeschnitten, das ist nämlich das von den Autoren und von den Regisseuren. Also seit 2005 ist eigentlich der Hauptautor des Theaters der Theaterleiter und Intendant Edzard Schoppmann, der schon viele Stücke erarbeitet hat, auch Rechercheprojekte wie Blutsschwestern und Blutsbrüder. Das kennen die deutschen Zuschauer sehr gut, da waren wir auch unterwegs mit. Aber wir haben auch auf der französischen Seite mit einem französischen Autor zusammengearbeitet, jetzt ganz aktuell für die Familie Strumpfmann mit Pierre Kretz, das war eine Auftragsarbeit, der die elsässische Geschichte der 60er Jahre auf die Bühne gepackt hat. Und das haben wir dann inszeniert. Genau. Okay, also, und mit den Regisseuren, da haben noch zwei normalerweise oder mehrere? Also wir haben mehrere Regisseure, aber hauptsächlich sind das Diana Zöller, die Co-Leiterin auch des Theaters, die inszeniert, und Edzard Schoppmann. Aber wir haben auch schon mit Maxime Pacaud zusammengearbeitet, der auch Schauspieler bei uns ist, oder andere Regisseure. Oder, das freut uns auch natürlich, wir haben in unserem festen Ensemble einen Schauspieler, Benjamin Wendel, der hat diese Spielzeit auch Raus aus dem Haus, ein Kinderstück ab 3 inszeniert. Ja, das ist schon verschieden. Theater für Kinder und Jugendliche und Theater für Erwachsene. Das erwähnen wir ein bisschen später. Zuerst aber Abstecher mit dem Monsieur Schwarz. Er unterhaltet sich gerade mit dem Monsieur Schleumeier. Monsieur Schwarz, Sie spielen auch Elsässisch hier. Ah ja, Sie verstehen es schon fast genau wie bei uns. Es ist aber doch nicht ganz selber. Nein, nicht absolut ganz. Es ist badisch, aber es ähnelt. Es ähnelt. Ja, es ähnelt. Man kann es auch so sagen. Ah ja, es ähnelt. Sobald als jeder seine Sprache beherrscht, versteht man sich. Noch reden Sie hier kein Hochdeutsch? Doch, sie reden alle Hochdeutsch. Es ist ihre Nationalsprache. Aber es gibt noch, die Badisch reden. Und weiss man, wie viel? Das weiß ich nicht genau. Aber ich nehme an, es ist ungefähr so viel, wie bei uns Elsässisch reden. Noch verstehe ich aber etwas nicht ganz. Es heisst doch immer bei uns, man soll Deutsch lernen, für wieder Elsässisch reden. Ja, das sagen manche. Aber es ist Lazarung. Was Lazarung? Man sollte ändern sagen, zuerst Elsässisch reden, dann Elsässisch helft Deutsch lernen. Und andersrum klappt es nicht. Ah, eben nicht. Wir haben es jetzt 35 Jahre lang versucht. Und das Resultat kennen wir. Ja, und Reden noch. Wir reden sie euch immer weniger Badisch. Und dabei reden sie doch alle Hochdeutsch. Ja, es ist ja so momentan in Deutschland, sie reden alle Hochdeutsch. Da reden sie vielleicht noch ein bisschen Badisch. Unsere Ehrengast allerdings nicht, der Guido Schumacher. Es geht ums Eurodistrikt-Theater Baden-Alsace. Wie es der Name an Lust ist es ein Theater, wo Badisch und Elsässisch spielt. Spielt es auch auf Hochdeutsch? Also das ist eigentlich nur die Region, in der wir uns bewegen, die da abgebildet ist, Theater Baden-Alsace. Wir spielen natürlich Bühnenhochdeutsch und auf der französischen auch, La Langue de Molière. Aber erst seit dieser Spielzeit versuchen wir es auch mit dem Elsässischen, vorher nicht. Auf der deutschen Seite überlassen wir das auch den vielen Mundarttheatern, die es hier gibt. Die machen das ganz toll. Sie selber sprechen also kein Badisch. Das ist ja so mit dem Badischen, wurde gerade von unseren beiden Schauspielern gesagt. Badisch hat ja auch sehr viel abgenommen. Ja. Wahrscheinlich so viel wie das Elsässische bei uns. Ja, da ist noch ein kleiner Unterschied, glaube ich. Das Elsässische als Elsässische bleibt weiter bestehen wie das Schweizerdeutsch in der Schweiz oder
in Südtirol das Deutsch. In Deutschland ist es halt durch das Fernsehen werden halt die Sprachen verwässert. Ich komme aus dem Rheinland, da wird auch nicht mehr so geschwätzt wie vor 50 Jahren. Ja. Das geht dann immer mehr in Richtung Hochdeutsch und mit regionaler Einfärbung, würde ich mal so sagen. Aber das Bayerische wird noch geredet. Ja, ja, mei, das ist wahr. Ja. Jetzt machen wir Abstecher mit dem, apropos große Gusch, mit dem Schleumeyer selber. Es geht immer da grenzüberschreitend und, naja, wollen wir mal sehen, Schleumeyer. Monsieur Schleumeyer, meinen ihr, wir sind in Sicherheit da? In was für eine Sicherheit? Aber in Sicherheit punkto Coronavirus. Die Sicherheit meinen Sie? Aber das ist das Einzigste, wie gilt momentan. Weil wir drüben sind? Ja, es kommt ganz drauf an, ob sie die Grenzen zumachen oder nicht. Oh, die können doch die Grenzen nicht zumachen, weil ein Virus, der kennt sowieso keine Grenzen. Er kennt keine Grenzen und wir haben keine Grenzen mehr. Trotzdem, er fliegt nicht so in der Luft herum. Nein, das nicht. Er wird von Menschen verschleppt. Also, nun sind wir hier nicht mehr in Sicherheit als da. Im Prinzip nicht, aber sie haben auch ihre Fälle. Aber nicht wie wir, enfin mehr im Overland. Nein, das Overland ist ein Fall für sich. Die sind Champion de France. Und wie viele Fälle haben sie drin? Das kann ich nicht so genau sagen. Warum weiß man es nicht? Doch, man weiß es genauso wie bei uns. Ja, und warum können sie es nicht sagen? Es changiert jeden Tag und wir haben schon vor 2 Wochen aufgenommen, also könnte ich es sagen, wie es vor 14 Tagen ist gewesen. Das wissen wir, haben die Sendung 14 Tage vorher aufgenommen, gewissermaßen. Wir sind mit dem Guido Schumacher, es geht um das Eurodistrikttheater. Bereich Jugendtheater ist sehr wichtig für euch, seht ihr immer. Auf jeden Fall, also gerade im Jugendbereich und im Kinderbereich, da laufen unsere bilingualen Stücke zweisprachig. Das heißt, da wird auf der Bühne live zwischen dem Französischen und dem Deutschen hin und her geswitcht. Und in unserer Eröffnungswoche in 2019 hatten wir natürlich neben der großen Eröffnungsproduktion ein Kinderstück für die ganz Kleinen ab 3, Raus aus dem Haus. Das hat der Benjamin Wendel inszeniert mit 2 ganz tollen Kolleginnen. Das ist ein Stück mit wenig Sprache, aber dafür viel Action auf der Bühne und das macht viel Spaß den Kindern, vor allen Dingen École Maternelle und Kindergärten, die sich das anschauen. Also bilingual ist natürlich auch aus pädagogischen Gründen, nämlich schon. Spielen noch viele in Schulen. Wir spielen natürlich jetzt gerade im Kinder- und Jugendtheaterfestival, spielen wir nicht in Schulen, sondern die Schulen kommen zu uns. Oder wie in Agno spielen wir im Relais Culturel und das wird vor allen Dingen sind das Schulvorstellungen. Wir haben während des Festivals haben wir natürlich auch Veranstaltungen im freien Verkauf, wie im Parktheater in La oder bei uns. Aber die meisten Vorstellungen finden dann vormittags statt oder nachmittags in Frankreich. Das geht ja auch mit Die gestiefelte Katze. Das ist die 2. Produktion in dieser Spielzeit. Das war auch gleichzeitig die Eröffnungsproduktion am 11. Januar für unser Festival, inszeniert von Edzard Schoppmann. Und der hat sich gedacht, jetzt machen wir keinen Kater, männliche Katze, Figur. sondern wir machen jetzt Sora Chaboté, so heißt es auf Französisch, eine gestiefelte Katze. Und das sind für 5-Personen-Stück mit einem Röhnrad, mit viel Musik und halt zweisprachig. Und damit sind wir auf Tour. Meine Frage ist aber endlich gesehen, tun auch, wie soll ich sagen, wenn er in der Schule spielt, wird dann das Stück nachher bearbeitet in der Schule selber. Also wird das ein Gesprächsthema für die Lehrer oder mit den Schülern, wird das dann irgendwie ins Programm eingebaut oder ist das einfach Unterhaltung? Nein, wir sind natürlich ein Theater mit Haltung, also nicht nur Unterhaltung, sondern wir haben auch ein großes theaterpädagogisches Konzept. Wir haben eine Theaterpädagogin, die auch zweisprachig ist. Die geht an die Schulen, macht Workshops mit den Kindern, bereitet teilweise die Stücke vor oder es gibt Nachgespräche. Wir haben theaterpädagogische Materialmappen, die schicken wir an die Schulen. Also die Schüler werden auch darauf vorbereitet. Wenn es gerade bei musikalischen Stücken ist, ist ganz klar. Da geht es natürlich auch um Lieder einstudieren. Und das ist ja die schönste Art, um eine Fremdsprache zu lernen. Ja, da haben wir ein großes theaterpädagogisches Konzept. Jetzt gehen wir einfach gerade neben das Rheinische Theater mit dem Clement und mit Diana Zöller. Sie ist Co-Leiterin und Regisseurin von dem Ensemble. Und es geht hauptsächlich um die 2 Stücke, die sie inszeniert hat und die momentan zu sehen sind. Clement.
Ja, Christian, ich bin gerade im Moment mit der Diana Zöller, wie sich die Inszenierung des Jahres von 2 Theaterstücke bekümmert hat, in dem Théâtre Bal Nouveau. Alors, vous avez travaillé pour la mise en scène de die Rheinsymphonie et de Emma's Glück. Emma's Glück qui se déroule en alsacien. Alors, est-ce que ça demande un travail particulier de faire travailler des acteurs en alsacien alors qu'ils ne parlent pas nécessairement l'alsacien et qui parlent le Hochdeutsch ou le français? Nous avons Luc Fontaine, qui est musicien et comédien. Il est alsacien. Il a traduit la pièce en alsacien et il a travaillé la prononciation du texte avec la comédienne et le musicien. Ils ont répété régulièrement, car il ne s'agit pas uniquement de dire le texte, mais aussi de le respirer et de respecter la mélodie du texte. Je suis originaire de Bruchsal, et quand je parle badois, la mélodie est très différente. Ma colonne de soutien est déplacée, la voix est plus douce avec une autre mélodie, et en alsacien c'est pareil, au contraire de l'allemand standard ou du français. Et puis c'est vous aussi qui vous occupez des costumes, et pas seulement de la mise en scène. Qu'est-ce que vous avez cherché à apporter comme ton alors aux vêtements que portent les comédiens à leurs costumes? J'ai fait la mise en scène et je fais en même temps les costumes et les masques et les accessoires, tout ce qui est utilisé en scène. Des poupées aussi. Et c'est toujours plus exigeant de faire les deux. Et il faut le prévoir et organiser son temps. Gut planen, brauchen gutes Zeitmanagement. Et est-ce que vous avez une formation particulière pour vous occuper des costumes? Avant d'être comédienne, il y a un certain temps, j'ai suivi une formation de maquilleuse. Et j'ai toujours cousu et travaillé avec les mains. Je viens d'un milieu où nous aimons bricoler, de la réparation de la voiture à la construction de la maison et coudre des vêtements. Ce n'est donc pas un problème pour moi. Dann wünsche ich auf alle Fälle alles Beste für das, was kommt. Und wir gehen zurück zum Christian. Er ist gerade drüben im Lounge mit dem Guido Schumacher. Und wir sind zurück ein letztes Mal hier im The Grill vom Europäischen Forum am Rhein mit dem Eurodistrikttheater Baden-Alsace. Es ist ein bisschen lang, das Gesamt, da muss man schon sagen, Guido Schumacher, aber da können wir auch nichts dafür. Wir müssen alles in 2 Sprachen machen. Ja. Ich habe es bis jetzt hauptsächlich auf Elsässisch mit Deutscher an Titung gemacht. Ich habe es nicht einmal auf Französisch gemacht, gell? Ist noch länger. Letztes Wort mit Ihnen, Guido. Erstens einmal haben wir ein Stück noch nicht erwähnt, das ist das, was auf Elsässisch produziert worden ist. Der Text von Pierre Kretz, die Familie Stumpfmann. Und das bringt uns auch zu dem, was wir vorhaben in der nächsten Saison. Ja, also was für uns auch ein Gewinn ist, neben der Spielstätte, ist auch diese neue Perspektive, die sich für uns eröffnet. Wir haben zum Beispiel auch mit der Olka eine Konvention, die uns auch unterstützt haben bei der Verwirklichung des Projektes Familie Strumpfmann. Pierre Kretz hat uns da ein Stück geschrieben über die 50er, 60er Jahre im Elsass, entscheidend für die Elsässer, die de Gaulle-Jahre, les 30 années glorieuses, aus der Perspektive einer Familie, einer elsässischen Familie mit einem Oberhaupt, Alois Strumpfmann, ein Holzfäller, ein richtig gestandener Mann, der aber unter dem Taktstock seiner 4 Frauen, seiner Ehefrau und seinen 3 Töchtern steht. Und das ist eine ganz tolle Geschichte. Und das Schöne daran ist, das funktioniert auch nur an unserem Standort, weil die Ortenauer, die auch Elsässisch verstehen, vielleicht nicht alles, und es kommt zu Veranstaltungen, wo Elsässer und Ortenauer und Badener gemeinsam unsere Vorstellung in elsässischer Sprache verfolgen. Das hat uns natürlich inspiriert und wir werden jetzt als große Eröffnungsproduktion für die nächste Spielzeit der Fröhliche Weinberg auf die Bühne stemmen. Eine große Produktion. Das ist das bekannte Stück nach Karl Zuckmayer. Wie der Titel schon sagt, Weinberg, es geht um die Weinwirtschaft. Und das passt ja genau in unsere Oberrheinregion. Es wird auf Elsässisch, auf Badisch, auf Hochdeutsch, auf Französisch vielleicht, in allen regionalen Dialekten
auf der Bühne gesungen und gelitten. Das wird eine ganz große Produktion. Das freuen ist wir schon ein bisschen etwas, was man sich vorstellen kann, ab September, Oktober hier. Auf jeden Fall wünschen wir alles Gute, auch für zuerst einmal den Saisonabschluss und dann auch für die Großproduktion, die die nächste Saison einführen wird. Wir lassen uns dabei, haben noch etwas dazu sagen? Vielen Dank für die Sendung. Ich kann natürlich auch immer nur an die französische Seite appellieren, dass wir jetzt mit dem neuen Collectivité Européenne, dass auch auf politischer Seite wir auch wahrgenommen werden als das deutsch-französische Theater. Also der Rhein ist keine Grenze und auch fördertechnisch muss es da keine Grenze geben. Also. Vielmals merci, Guido Schommer, dass ihr Zeit gefunden habt für uns am heiligen Sonntagmorgen. Wir treffen uns am nächsten Sonntag wieder für eine weitere Sendung. Inzwischen immer der Ehrengast auf France Bleu Elsass mit Félicien Müffler und seiner Mannschaft. Ein guter Tisch sofort mit dem Didi, ein besserer nachher. Wenn ihr am Tisch sitzt, denkt dran, auf Elsässisch kann man alles sagen, wo man es nur kennen. Salut, bis dann.